10 richtig gute Gadgets für das Cockpit in deinem Wohnmobil. Und wenn dich das interessiert, dann musst du jetzt eigentlich nur dranbleiben. Ja, und damit ganz herzlich willkommen zu einem neuen Video bei Fan4Van. Mein Name ist Markus und ihr habt mich alle gefragt, Markus, zeig uns doch endlich mal dein neues Fahrzeug. Was hast du denn gemacht? Was gibt es da alles Neues dran? Und auf der Messe habe ich auch gemerkt, ihr wart ja echt alles super aufregend. Und auch an der Stelle nochmal herzlichen Dank für den ganzen zahlreichen Besuch. Das hat mich riesig gefreut. Und auf der anderen Seite denke ich mir aber, naja, jeden interessiert halt mein Auto auch nicht und auf der anderen Seite wäre das auch alles viel zu viel in ein Video zu packen. Und deswegen habe ich mir gedacht, ich mache das alles Stück für Stück. Und heute fangen wir eben an mit dem Cockpit und ich zeige euch heute mal, welche 10 Gadgets es in mein neues Fahrzeug geschafft haben. Das sind Sachen, die ich teilweise von den alten Fahrzeugen mitgenommen habe, Sachen, die jetzt neu funktionieren, weil ich jetzt eben ein anderes Basisfahrzeug habe. Aber am Ende soll es so sein, dass jeder von euch, egal ob ihr einen Fiat, einen Citroën, einen Sprinter, einen VW fahrt, dass jeder von euch hoffentlich ein bisschen was mitnehmen kann. Und damit würde ich sagen, fangen wir auch sofort an. Wir gehen einfach alles der Reihe nach durch. Ich wünsche uns ganz viel Spaß bei diesem Video und wir starten gleich hier vorne. Und zwar geht es hier um diesen kleinen Teppich. Ja, das ist wirklich nur ein kleiner Teppich für die Eintrittsstufe sozusagen. Das habe ich auf der Fahrer- und Beifahrerseite. Das Praktische ist, er ist einfach mit Klettverschluss am Boden verankert. Du kannst ihn rausnehmen, kannst ihn immer sauber machen. Und ich finde, damit wird einfach das Fahrzeug ein bisschen ordentlicher und ein bisschen sauberer. Und das Ganze führe ich hier drin nochmal weiter. Das ist jetzt gehört ein bisschen zusammen. Und zwar habe ich mir hier auch wieder einen eigenen Teppich machen lassen. Den kannst du individualisieren. Das kostet gar nicht so viel mehr. Ich finde es aber wunderschön und ich finde, es macht deutlich mehr her, aber das ist dann natürlich am Ende wieder Geschmackssache. Ich hoffe, ihr könnt jetzt alles einigermaßen sehen. Also eine Geschichte, die ich gleich hier vorne habe, da habe ich hier bei mir ein sehr praktisches Fach, ist dieser Scheibenschlaghammer, Gurtschneider und Warnlicht in einem. Ich habe den schon ewig lange, den gibt es auch so nicht mehr zu kaufen. Zumindest kriege ich ihn nirgendwo mehr her. Aber ich verlinke euch natürlich nochmal Sachen. Da gibt es nämlich viel, viel Neueres und das ist, glaube ich, dann sogar auch nochmal viel besseres Zeug. Warum habe ich den hier vorne? Weil ich mich einfach wohler fühle, wenn ich den Griff bereit habe. So sollte mal bei mir eine unnötig schlimme Situation sein, dass ich mich dann selbst wieder befreien kann. Deswegen will ich das irgendwo in meiner Nähe haben. Und das Ganze lege ich einfach nicht nur ins Fach rein, sondern ich habe das mit so einer zusätzlichen Klammer einfach befestigt, damit mir im Fall einer Vollbremsung das Ding nicht um die Ohren fliegt. Darauf solltet ihr nämlich auch unbedingt achten bei den ganzen Sachen, die ihr hier so im Cockpit habt. Das nächste Gadget, das ist hier schon angekündigt, und zwar ist das ein Aufkleber, der sagt, ich habe hier eine Rettungskarte. Das ist für einen Notfall super, damit die Feuerwehr hier gleich unter der Sonnenblende dieses Teil rausnehmen kann und sofort weiß, wo sind bei mir gefährliche Gegenstände verbaut, wie Batterien zum Beispiel, Gasanlage, wenn man welche hätte, und diese ganzen Themen. Es gibt dazu schon mal ein separates Video, das verlinke ich euch sehr gerne. Ich war da auch mal bei der Feuerwehr. Ich kann euch so ein Video nur wärmstens empfehlen. Guckt euch das mal an, das ist sehr hilfreich. Dort zeige ich euch auch, wie man sich diese Karte selber basteln kann. Dass es ganz wichtig ist, dass sie laminiert ist, denn meistens ist es beim Feuerwehreinsatz eben so, dass es nicht alles bei Sonnenschein funktioniert und stattfindet. Und ich erkläre euch natürlich auch, wo man den Aufkleber bekommen kann. Das ist also die entsprechende Rettungskarte hier unter Sonnenblende. Tut überhaupt nicht weh, kann aber extrem hilfreich sein. Mein nächstes Gadget hier im Cockpit, das ist hier vorne, und zwar ist das meine Handyhalterung. Auf die werde ich ganz oft angesprochen. Das ist jetzt aber was Neues. Ich hatte früher immer Systeme von Broadit, die sind aber ehrlicherweise sehr, sehr teuer und mittlerweile auch immer irgendwie nur noch vor dem Luftschacht, und das wollte ich eben nicht. Ich selber verkaufe diese Ladestation, das Ganze mit diesem Teil hier, und das ist genau für den Luftsitz. Das ist für mich super praktisch, weil ich ja immer wieder Fahrzeuge teste und deswegen auch mein Fahrzeug immer wieder wechsle, und dann macht das bei mir super Sinn. Und jetzt habe ich das Ganze ergänzt, und zwar ehrlicherweise dank Campfire der Ideen, denn dort ist auch ein Markus und der hat seine Idee eingereicht und der kann wahnsinnig gut mit 3D-Druckern, und das ist jetzt nicht einfach irgendwas mal dahergedrucktes, sondern das hat wirklich Hand und Fuß, das ist richtig fest, und das ist eine Halterung, die man hier einklipst, und zwar einmal hier unter diese Schale hier.
Und man muss dann das ganze Cockpit hier einmal abschrauben. Das ist aber super simpel und der Markus erklärt das auch ganz easy in einem kleinen YouTube-Video. Und dazu muss man dann einfach nur 2 Schrauben lösen. Hier innen drin ist dann auch nochmal eine Schraube und dort wird auch diese Handyhalterung fixiert und damit ist die bombenfest. Und ich habe dann eben einfach nur so einen Kugelkopf hier vorne dran und kann dann eine Halterung ranmachen, wie auch immer du es möchtest. Und ich persönlich habe natürlich die Halterung ran gemacht, die ich auch bei mir im Shop habe. Aber da seid ihr völlig frei und könnt eben ranmachen, was ihr wollt. Und das finde ich ist super, weil es geht überhaupt nicht im Weg um. Es ist super stabil und dein Handy ist immer irgendwie im Blickfeld, aber so, dass du nicht von der Straße abgelenkt wirst. Und das soll es ja am Ende auch sein. Und damit hier übrigens das Kabel schön aufgeräumt ist, habe ich nur eine Schraube lösen müssen mit einem 20er Torx. Und dann kann man die Verblendungen abnehmen und kann das Kabel dahinter verstecken. Mein nächstes Gadget, das befindet sich direkt darunter und zwar ist das mein kleiner Ono. Wir brauchen jetzt gar nicht großartig diskutieren. Ich will es gleich vorweg sagen, in Deutschland ist es verboten, sich vor Blitzern warnen zu lassen. Wenngleich es aber erlaubt ist, sich vor Warnhinweisen warnen zu lassen, also Gefahrenstellen, das möchte ich eigentlich sagen. Und das kannst du in der App entsprechend einstellen. Und das Tolle an diesem Ono ist, dass eben nicht immer die App irgendwie im Vordergrund laufen lassen musst und dann vergisst du es und dann wirst du nicht informiert, sondern durch dieses kleine Dingelchen hier wirst du einmal, wenn du das willst, optisch, aber auch mit einem Signalton informiert und dann weißt du, oh, da vorne ist eine Gefahrenstelle. Was ihr jetzt mit diesen ganzen Informationen macht, ihr wisst Bescheid, das macht ihr alleine. Da gibt es ganz viele kleine Halterungen. Ich verlinke euch, was ich da habe. Und damit habe ich das super hier unten angebracht. Perfekt. Wir machen gleich hier oben weiter. Ich habe keinen Rückspiegel, wie ihr seht. Das macht bei mir jetzt so auch relativ wenig Sinn. Wobei ich ja diesen digitalen Rückspiegel jetzt mal bei dem Compagna gesehen habe. Da habe ich das Auto mal getestet. Das könnt ihr auch gerne mal anschauen. Und da hat mir dieser Rückspiegel richtig viel Spaß gemacht. Aber momentan kann und will ich mir den noch nicht leisten. Geschweige denn irgendwelche Kabel verlegen. Da habe ich überhaupt keine Zeit, weil wir haben noch ganz viele andere Baustellen hier in diesem Fahrzeug. Deswegen habe ich mir jetzt mit meinem 3D-Drucker einfach einen Brillen-Etui-Halter gebaut, damit ich hier meine Sonnenbrille verstauen kann. Das Ganze ist dann mit Magneten gesichert und dann ist die Sache safe. Das Ganze gibt es aber natürlich auch zu kaufen und ich versuche euch da mal ein paar unterschiedliche Möglichkeiten zur Verfügung zu stellen, beziehungsweise Links zur Verfügung zu stellen, damit ihr euch das raussuchen könnt, was bei euch im Fahrzeug am meisten Sinn machen könnte. Ich liebe es auf alle Fälle, dass meine Sonnenbrille verstaut ist. Was ich auch gesehen habe, was es auch gibt, dass es das für den Seitenhaltegriff gibt, aber ich bin mittlerweile im Alter, ich brauche den Griff und will da keine Sonnenbrille drin haben. Wir bleiben gleich noch hier oben. Mir geht es jetzt gar nicht um die Dashcam, weil ich glaube, das ist halt jetzt für mich interessant, weil ich immer wieder gerne Videos mache und dann kann ich immer wieder auf Material zurückgreifen. Nee, mir geht es um mein Bip & Go. Das hat auch wieder Einzug in dieses Fahrzeug hier erhalten, weil ich jetzt wieder unter 3,5 Tonnen fahre und damit muss ich einfach bei Mautständen in Italien, in Frankreich, in Spanien nicht mehr lange anstehen, sondern kann einfach durchrauschen. Da gibt es mittlerweile ganz viele unterschiedlichste Anbieter, aber ich habe den einfach von damaliger Zeit noch. Du kannst den immer auf deine Fahrzeuge wechseln, also anhand der Kennzeichen und deswegen hat der bei mir wieder Einzug gehalten. Da gibt es unterschiedliche Systeme, es gibt auch ein Video dazu und das verlinke ich euch natürlich sehr, sehr gerne. Ja, beim nächsten Gadget, da geht es ein bisschen um den Müll hier im Cockpit, wenn du halt mal irgendwie ein Tempotaschentuch hast oder irgendwie ein Kaugummipapierchen oder irgendwas, was du halt kurz während der Fahrt wegschmeißen möchtest. Und da hat sich bei mir dieser Becher einfach bewährt. Das ist ein total lummeliger Becher, der aber eigentlich, finde ich, sehr formschön ist. Der ist jetzt schon über 5 Jahre alt. Der war schon in diversen Fahrzeugen bei mir immer im Cockpit mit dabei. Der passt in jede Becherhalterung und du kannst ihn vor allem super schön abwaschen. Einfach wieder zu Hause in der Spüle und dann ist der wieder picobello. Und ich finde, der passt in jedes Cockpit irgendwo immer gut rein und dein Müll ist einfach sauber verräumt. Auch im Getränkefach mein nächstes Gadget und zwar ist es der Snacker. Er hat wieder Einzug gehalten, ihr kennt ihn wahrscheinlich schon aus vergangenen Videos. Der kommt eigentlich so aus dem Gaming-Bereich, glaube ich. Und das Tolle ist, wenn du einfach lange Fahrten hast und zwischendurch mal ein bisschen was naschen möchtest, aber auch ein bisschen auf die Gesundheit achten möchtest, also dass du nicht nur so Süßkram aus der Tüte futterst, sondern wenn du zum Beispiel Studentenfutter haben möchtest, aber gucken möchtest, dass nicht überall die Krümel sind und dass deine Finger nicht fettig werden, dann hast du den Snacker. Und was passiert da? Du kannst es einfach im Mund führen und kannst es dann hier runter packen und dann kommt das Essen raus. Mega gut. Du kannst ihn jederzeit neu befüllen natürlich mit genau den Sachen, die du gerne hast und die natürlich entsprechende Größe haben, dass sie hier unten durchkommen. Und dann kommen Cashew und bei mir zum Beispiel Rosinen raus.
Ja, die Nummer 10, das ist hier meine Cockpit-Abtrennung. Ich habe die ursprünglich eigentlich nur mal gemacht, weil ich einen Blickschutz nach vorne haben wollte und nicht großartig irgendwie Jalousien zu machen wollte, wenn ich zum Beispiel Eisbaden bin und A, nicht viel Zeit habe, wenn es einfach nur schnell gehen muss oder wenn es nicht auffällig sein soll. Und dafür haben wir diese Cockpit-Abtrennung gemacht. Das ist von Stuff Bubble, deswegen auch irgendwo Werbung, denn an Stuff Bubble bin ich beteiligt. So fair möchte ich sein. Aber ich finde es trotzdem ziemlich geil, weil das einfach nur mit Fitlock-Magneten hier dran gemacht. Das bedeutet, du kannst es ganz schnell wegmachen, du kannst es aber auch ganz schnell wieder hinmachen. Diese Fitlock-Magneten sind super easy, weil du kannst es hinmachen, wie du willst. Die gehen aber nicht ab. Du musst sie zum Abmachen immer nach oben ziehen und dann kannst du es auch wieder abführen. Ja, und so hast du eine super schöne Abtrennung und die ist nicht nur optisch perfekt, sondern eben auch thermisch sehr, sehr sinnvoll. Das ist jetzt nichts fürs Wintercampen, wo du sagst, da kommt jetzt 2 Wochen lang keine Kälte vom Fahrerhaus in deinen Wohnraum rein. Aber es ist zum Fahren zum Beispiel super angenehm, wenn du hinten keine Heizung anhast und natürlich auch keine Mitfahrer hinten sitzen hast. Keine Heizung anhast, aber vorne auch die Heizung nicht voll blasen lassen möchtest im Winter, dann hilft das enorm. Im Sommer im Gegenteil, wenn du die Klimaanlage vorne laufen hast, dann musst du die nicht auf vollen Touren laufen lassen, sondern es reicht, wenn du die auf mittlerer Stufe hast, du hast den Abtrenner hier, denn dann musst du auch nicht den gesamten Raum mitkühlen und das merkst du wirklich enorm und dafür finde ich, ist die richtig cool. Ja, so, jetzt wisst ihr Bescheid. Das waren sie also jetzt, meine 10 Tipps für Gadgets im Cockpit. Jetzt bin ich gespannt, habt ihr noch irgendwelche Tipps, irgendwelche Gadgets, wo ihr sagt, hey Markus, das hast du total vergessen, das ist super wichtig. Dann schreibt es bitte unten in die Kommentare, dann hilft es nicht nur mir, sondern uns allen und das würde mich wahnsinnig freuen. Lasst super gerne ein Like da, wenn ihr sagt, wow Markus, das hat mir wieder ein bisschen was gebracht und das war wieder spannend, das freut mich dann sehr. Ihr könnt das Video natürlich auch teilen und ihr könnt es sogar mittlerweile auch hypen, habe ich gesehen. Ich weiß aber nicht genau, was das bedeutet und was euch das kostet, ich habe da keine Ahnung. Aber macht einfach, worauf ihr Bock habt. Und dann schreibt auch sehr gerne in die Kommentare, welchem Teil des Fahrzeuges ich mich als nächstes widmen soll. Es werden jetzt zwar dann wieder ein paar andere Videos kommen. Ich habe jetzt ein sehr spannendes Video, das ich gerade drehe zum Thema Gesundheit auf Reisen, Unfällen auf Reisen. Denn da ist mir auch was widerfahren und da möchte ich euch auch gerne ein paar Tipps mitgeben. Deswegen auch super gerne den Kanal abonnieren, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, denn dann werdet ihr immer informiert, wenn es hier rund um das Thema Camping ein neues Video gibt. Und in diesem Sinne würde ich jetzt sagen, euch einen wunderschönen Tag, Abend, wo auch immer ihr gerade zugeguckt habt und auch zu welcher Uhrzeit. Ich wünsche euch immer tolle Reisen, egal mit welchen Gadgets ihr im Fahrzeug unterwegs seid. Das Wichtigste ist, dass ihr gesund und glücklich wieder zurückkommt. Da sehen wir uns beim nächsten Video wieder. Da freue ich mich total drauf. Bis dann, euer Markus. Ciao.